Der Stille. Dieses Tibet diese Woche eine wöchentliche Nachrichtenausgabe über Tibet, seine Heiligkeit den Dalai Lama und die tibetische Zentralverwaltung. Zunächst die heutigen Schlagzeilen. Seine Heiligkeit der Dalai Lama nimmt an Gebeten für ein langes Leben teil. Seine Heiligkeit drückt seine Trauer über die Schäden durch den Monsun in Himachal Pradesh aus. Seine Heiligkeit der Dalai Lama sendet Glückwunschbotschaft an Indiens designierten Vizepräsidenten. Die 10. Sitzung des 17. tibetischen Exilparlaments beginnt. Führende Vertreter der tibetischen Zentralverwaltung treffen ausländische Delegierte und tauschen sich mit tibetischen Jugendlichen aus. Der Abgeordnete Karma Singhi trifft den australischen Schattenaußenminister. Tibeter in der Schweiz und Liechtenstein veranstalten friedliche Demonstrationen während der 60. Sitzung des UNHRC in Genf. Nordamerikanische Tibet-Vereinigungen schließen 23. Jahreskonferenz ab. VTech Australia veranstaltet Kulturveranstaltungen an der Australian National University. Tibet-Büro in London schließt Workshop für tibetische Universitätsstudenten ab. Wöchentlicher Ausblick, Feierlichkeiten zum Jahr der Barmherzigkeit. Am Mittwoch dieser Woche nahm seine Heiligkeit der Dalai Lama an einem Gebet für ein langes Leben teil, das ihm von der Torah Culture and Welfare Association, dem Namgyal Institute Ithaka und Global Tibetan Youth Denshu dargebracht wurde. Schätzungsweise 4.000 Menschen nahmen an der Zeremonie teil. In seiner Ansprache vor den Versammelten bekräftigte seine Heiligkeit sein unerschütterliches Engagement für die tibetische Sache, ungeachtet dessen, was China in seiner Darstellung behauptet, und bekräftigte erneut, dass er über 130 Jahre alt werden werde. Im Zusammenhang mit der Erfüllung seiner Pflichten als Anhänger Buddhas erzählte seine Heiligkeit von einem Traum, den er einmal hatte. Wir befanden uns in einer Halle. Buddha saß oben. Als er mich in der Halle sah, rief er mich zu sich. Als ich zu ihm ging, bat er mich, mich neben ihn zu setzen. Dann tätschelte er mir liebevoll den Kopf. Also habe ich alles mit der Einstellung getan, seine Lehren zu erfüllen. Seine Heiligkeit der Dalai Lama schrieb an den Ministerpräsidenten von Himachal Pradesh, Sukhwinder Singh Sukkhu, um seine Trauer über den Verlust von Menschenleben und die beispiellose Zerstörung von Eigentum und Infrastruktur in mehreren Teilen des Bundesstaates aufgrund der extrem starken Monsunregenfälle in diesem Jahr zum Ausdruck zu bringen. Seine Heiligkeit der Dalai Lama würdigte die Arbeit der Landesregierung und bat den Dalai Lama Trust um eine Spende als Beitrag zu den Hilfs- und Wiederaufbaumaßnahmen. Nach der Wahl von C.P. Radhakrishnan zum Vizepräsidenten Indiens hatte seine Heiligkeit der Dalai Lama ihm einen Glückwunschbrief geschrieben. Seine Heiligkeit bekräftigte erneut sein Vertrauen in das Potenzial Indiens, den Frieden innerhalb der Menschen und in der Welt insgesamt zu fördern und wünschte dem designierten Vizepräsidenten viel Erfolg bei der Verwirklichung der Hoffnungen und Bestrebungen der Menschen dieses großartigen Landes. Am Mittwoch dieser Woche begann die 10. Sitzung des 17. tibetischen Exilparlaments. In seiner Eröffnungsrede hob Parlamentspräsident Khenpo Sonam Tempe die Bestätigung seiner Heiligkeit des Dalai Lama zur Fortführung der Institution des Dalai Lama hervor und bezeichnete den Besuch von Präsident Xi Jinping in Tibet zum 16. Jahrestag der sogenannten Autonomen Region Tibet als politischen Schachzug. Das Parlament verabschiedete einstimmig eine Dankesresolution an seine Heiligkeit den Dalai Lama. Berichte, Überprüfungen und Untersuchungen der Abteilungen der tibetischen Zentralverwaltung und des Kabinetts oder Kashas, Antworten und Klarstellungen werden während dieser Sitzung stattfinden, die bis zum 18. September andauern wird. In der vergangenen Woche traf sich die Führung der tibetischen Zentralverwaltung mit mehreren ausländischen Delegierten zu separaten Gesprächen.
Sejong Bemba-Ziling, Sprecher Kim Bosonam-Tempel, stellvertretende Sprecherin Döma-Ziling Dekang und Galeno Sinjoma trafen sich mit Wada Yuichiro, einem japanischen Parlamentarier, der Anfang letzter Woche als Ehrengast zum 65. tibetischen Tag der Demokratie nach Dharamsala gereist war. Während des Treffens dankten der Sprecher und die stellvertretende Sprecherin dem japanischen Gesetzgeber für seinen Besuch in Dharamsala und für die demokratischen Werte Japans, von denen die Tibeter lernen können. Die Führung der tibetischen Zentralverwaltung traf sich auch mit dänischen Teilnehmern der Europäischen Jugenddelegation und Mitgliedern der internationalen Kampagne für Tibet. Die Führer der 3 Säulen der tibetischen Demokratie, Yishi Wangmo, tibetische oberste Justizkommissarin Kim Bosonam-Tempel, Sprecher des tibetischen Exilparlaments, Sejong Bemba-Ziling von der zentralen tibetischen Verwaltung und den Selekshe, Sprecher der CTA, trafen sich mit Mitgliedern der Global Tibetan Youth Denshu in der Sejong-Halle, nachdem sie am Mittwochmorgen seiner Heiligkeit dem Dalai Lama ein lebenslanges Gebet dargebracht hatten. Während des Treffens lobten die Führungskräfte der tibetischen Zentralverwaltung gemeinsam die Initiative der Gebetszeremonie und betonten die entscheidende Rolle des Beitrags und des Engagements der tibetischen Jugend für Tibet in ihren jeweiligen Gastländern. Yishi Wangmo sprach über die Entwicklung, Struktur, Zuständigkeiten und Unterabteilungen der obersten Justizkommission Tibets, während Kim Bosonam-Tempel die Entwicklung des tibetischen Exilparlaments erörterte und die Aufgaben und Zuständigkeiten der Mitglieder näher erläuterte. Sejong Bemba-Ziling unterstrich die Bedeutung der Einheit und Zusammenarbeit zwischen der tibetischen Exilregierung, den tibetischen Gemeinschaften und der tibetischen Jugend. Er betonte, dass trotz unterschiedlicher Ansätze alle Bemühungen auf ein gemeinsames Ziel ausgerichtet sein sollten: die gerechte Sache Tibets. Am vergangenen Freitag traf die australische Schattenaußenministerin und Senatorin Michaela Cash in ihrem Büro im Parlamentsgebäude mit dem Vertreter Gamasinghi vom Büro Tibets in Canberra zusammen. Die Vertreterin Gamasinghi informierte Ministerin Cash über die Ausrufung des Jahres der Barmherzigkeit durch die tibetische Zentralverwaltung, um das Leben und Vermächtnis seiner Heiligkeit des 14. Dalai Lama zu feiern, sowie über die Bestätigung seiner Heiligkeit, die Institution des Dalai Lama fortzuführen und die zunehmende Einmischung Chinas in dieser Frage. Senatorin Michaela Cash sicherte ihrer Heiligkeit dem Dalai Lama und dem tibetischen Volk ihre volle Unterstützung zu und verurteilte die transnationalen Repressionen der chinesischen Regierung gegen tibetisch-australische Staatsbürger. Am Montag dieser Woche veranstaltete die tibetische Gemeinschaft in der Schweiz und Liechtenstein eine friedliche Protestkundgebung vor dem Hauptquartier der Vereinten Nationen, als die 60. Sitzung des Menschenrechtsrats der Vereinten Nationen begann. Der Vertreter des Tibet-Büros in Genf, Tinle Chüki, äußerte ernsthafte Besorgnis über die anhaltenden Menschenrechtsverletzungen in Tibet und machte auf den kürzlichen Tod von Tulku Balde Wangge in Tibet aufmerksam. Sie forderte die internationale Gemeinschaft außerdem auf, stärkere Maßnahmen zur Unterstützung der tibetischen Sache zu ergreifen und sich konsequent für diese einzusetzen. Hochkommissar Volker Türk betonte in seiner Rede auf der 16. Sitzung, dass der von seinem Büro angestrebte Schutz der Tibeter vor China nach wie vor nicht erreicht sei und diese Angelegenheit eine der Prioritäten seines Büros sei. Die 23. Jahreskonferenz der nordamerikanischen Tibet-Vereinigung fand vom 31. August bis 2. September 2025 in Minnesota statt, mit Dr. Namgyel Chötup, Vertreter des Tibet-Büros in Washington D.C., als Ehrengast und 40 Teilnehmern, die 21 Tibet-Vereinigungen aus den Vereinigten Staaten und Kanada vertraten. Die von der Tibetan Americans Foundation of Minnesota organisierte dreitägige Konferenz umfasste Diskussionen zu 9 wichtigen Tagesordnungspunkten, die Verabschiedung einer 31-Punkte-Resolution und 2 Sonderresolutionen. Die Voluntary Tibet Advocacy Group of Australia nahm am Montag am Immersia Festival der Australian National University teil und stellte Wissenschaftlern und Studenten die Vielfalt der tibetischen Geschichte, Kultur und Werte vor. Die Veranstaltung umfasste interaktive Sitzungen, in denen die Teilnehmer das Schreiben in tibetischer Schrift lernten und sich mit der Geschichte und Sprache Tibets befassten. Die Teilnehmer zeigten sich dankbar für die Gelegenheit, sich direkt mit dem tibetischen Erbe auseinanderzusetzen. Das Tibet-Büro in London organisierte am vergangenen Sonntag im Tibet House in London die zweite und letzte Phase des Tibetan University Students Workshop 2025. An dem Workshop nahmen 11 Studenten teil, denen die Vertreterin Sirin Yangki und der Sekretär Dingsi Gunga die allgemeine Politik und die Struktur der tibetischen Zentralverwaltung vorstellten.
Die Studenten beteiligten sich auch mit Präsentationen, offenen Diskussionen und dem Versprechen, während ihrer Zeit an der Universität Veranstaltungen zum Thema Tibet zu organisieren. Im Rahmen der Feierlichkeiten zum Jahr der Barmherzigkeit fand vom 1. bis zum 10. September 2025 in Paris eine 10-tägige Sensibilisierungskampagne statt, um die 4 wichtigsten Verpflichtungen seiner Heiligkeit bekannt zu machen. Das Programm umfasste eine Buchausstellung und die Gestaltung eines Sandmandalas durch Mönche des Gyuto-Tantra-Klosters über einen Zeitraum von 10 Tagen. In Belgien veranstaltete das Tibet-Büro in Brüssel eine Vorführung des Dokumentarfilms Wisdom of Happiness im UGC de Beaucaire und platzierte an wichtigen Orten der Stadt Plakate mit Botschaften seiner Heiligkeit des Dalai Lama. Die tibetische Gemeinschaft in Dänemark organisierte ein besonderes Kulturprogramm im Pflegeheim Kronehaven in Helsingør, um die Botschaft seiner Heiligkeit von Mitgefühl und Güte zu würdigen. In Indien veranstaltete Flowering Dharma mit Geshe Dorji Damju, dem Direktor des Tibet House in India International Center in Neu-Delhi, eine Veranstaltung zum Thema Konvergenz und Divergenz zwischen buddhistischer Philosophie und moderner Wissenschaft, Serie 3. Das regionale Gothe-Organisationskomitee von Poanta Chulsum organisierte vom 6. bis zum 10. September 2025 ein 5-tägiges Fußballturnier. Dazu wurden sowohl tibetische Spieler als auch Einwohner von Paonta Sahib eingeladen. Vielen Dank fürs Schauen und bis zum nächsten Mal.